Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Leute, diesmal vor dem Bundesligaspiel beim SC Freiburg. Und ja, wenn euch gefällt, was ihr hier seht, abonniert sehr gerne den Kanal, lasst einen Daumen da, was man so tut. Damit unterstützt ihr einfach, was ich hier so tue. Vielen lieben Dank dafür und damit gehen wir rein in den Bums hier. Schauen wir mal. Dieter ist nicht da. Ja, mal gucken, ob er sich vorstellt hier, der gute Mann. Herzlich willkommen zur Medienrunde vor dem anstehenden Bundesliga-Auswärtsspiel des FC Bayern München beim SC Freiburg. Mit unserem Sportdirektor, mit Christoph Freund und unserem Cheftrainer Vincent Kompanie. Servus. Servus. Wir starten direkt los. Ja, heute im hässlichen Trikot haben wir verdient nach der 13-0-Niederlage, ne? Nur damit ihr Bescheid wisst. Mit Vincent Schipke, bitte. Hallo Herr Kompanie, Hallo. Was für ein Spiel erwarten Sie morgen in Freiburg und können Sie schon verraten, wie Sie auf den Außenverteidigerpositionen planen? Ja, ich glaube... Als wenn er das jetzt verraten würde, aber wie willst du planen, wenn Alphonso Davies ausfällt? Dann hast du Rafa Guerrero und Conny Leimer. Ja. Ich meine, vielleicht kann Stani ein paar Minütchen spielen, keine Ahnung. Azno spielt eh keine Rolle, also... Dass jeder weiß, dass Freiburg natürlich gerade in diese Heimspiele sehr stark ist und dass die... Ich glaube sogar Tabelle Zweite sind in die Heimtabelle, aber gut, das ist für uns auch, die haben natürlich sind schon eine Mannschaft mit Intensität, Geschwindigkeit und eine Mannschaft, die kämpft und wir haben das letzte Mal in das erste Spiel gegen Freiburg auch gesagt, über wie gut die in die letzte... Ja, auch das wird kein leichtes Spiel, ne? Auch da musst du halt Tore erzielen, um die Spiele zu gewinnen. Wenn du da wieder die ersten 1-2 Chancen liegen lässt, ja, dann wird es schwierig, ne? Vielleicht schon 10 Jahre oder vielleicht schon länger gearbeitet haben, um auf diese Level zu kommen, dass die in der Bundesliga einfach so stabil sind. Und das ist natürlich, das zeigt, dass nicht nur die Mannschaft, aber die Verein gesund ist. Und das sieht man, in wie die leisten, auch in diesem Moment, gerade mit einem Trainer, die jetzt auch in der Bundesliga zeigt, was er kann. Aber sonst für uns haben wir uns natürlich das gewünscht, dass wir so schnell wieder spielen können. Und wir haben das Gefühl, wir haben Gäste gespielt, wir spielen morgen wieder, fast. Und das hätten wir uns gewünscht. Für die Außenverteidigerposition, es stimmt, wir haben jetzt 2 Spiele, die ausfallen. Wir haben Möglichkeiten, das zu ersetzen, entweder 1:1 oder kreativ. Wir müssen erstmal ein bisschen schauen, weil nicht alle Spieler in unserer Kader, wir haben eine breite Kader fast zur Verfügung, aber nicht alle Spieler haben die gleiche Vorbereitung gehabt und die gleiche Einsatzzeit und wir brauchen noch, da müssen wir uns heute Abend noch Gedanken über machen. Warum fallen denn 2 aus? Habe ich wieder irgendwas verpasst oder was? Conny Leimer auch ausgefallen oder was? Wild. Nächster Michael Schröer von der Bild-Zeitung, bitte. Hallo Kompanie, Josua Kimmich hat nach dem Spiel in Rotterdam gesagt, dass der FC Bayern derzeit kein Top-Team in Europa ist. Würden Sie die Aussage unterschreiben? Ich glaube einfach... Hat er sich wahrscheinlich nicht beliebt gemacht mit dieser Aussage beim Trainer. Dass... Ja, wir haben verloren in dieses Spiel und ich werde es machen wie immer. Wir haben auch mal 7, 8 Spiele gewonnen in Folge und keine Gegentore kassiert und es dann ganz gut gemacht. Ich bin eher jemand in dieser Situation, die eher ruhig bleibt. Wir haben jetzt verloren. Ich bleibe da auch sehr ruhig in, obwohl es überhaupt keine Möglichkeit ist, dass wir natürlich nicht reden über die Sache, die besser müssen. Das ist für uns sehr wichtig. Aber am Ende, glaube ich, ist es einfach wichtig. Es ist nicht nur umsonst, dass wir in den letzten Jahren gesprochen haben, über was besser muss. Und damit wir wieder ganz, ganz oben dabei sind, immer, ist es auch nicht abnormal, dass du deinen Weg gehen musst, dass du arbeiten musst dafür. Und hoffentlich kommt das Antwort auf den Platz und das ist das Wichtigste.
Nächster Kerry Rau von Sky, bitte. Ja, guten Morgen, Herr Kompanie. Alphonso Davies fällt aus mit einem Muskelfaserriss im hinteren Oberschenkel. Ist es ein größerer Faserriss oder ist er vielleicht schon in 2-3 Wochen wieder dabei, weil im Februar ja einige wichtige Spiele auch anstehen, mit den Playoffs auch möglicherweise in der Champions League. Und Herr Freund, können Sie nach dieser Niederlage... Ja, ist man natürlich auch ein bisschen selber schuld, ne? Dass man da nicht Adam Azno mal ein bisschen aufgebaut hat. Ja, habe ich jetzt absolut kein Mitleid mit. Dass man den Jungen da so ignoriert hat. Ich meine, wenn du voll auf Alphonso Davies setzt, alles gut. Nichtsdestotrotz hättest du ihm natürlich mal ein bisschen Spielzeit geben können und mal gucken können, ob die Qualität reicht, ob er den Entwicklungsschritt macht oder nicht. So bist du jetzt auf Rafa Guerrero angewiesen, der ja auch noch einigermaßen verletzungsanfällig ist und immer sehr schwankende Leistungen hat. Ich bin sehr gespannt. Wird auf jeden Fall eine wilde Nummer werden, denke ich. Zu 100% ausschließen, dass Sie noch was machen auf dem Transfermarkt, jetzt mal abgesehen von der Torwartpersonalie? Ja, mit Fonsi würde ich sagen, lass uns noch ein klein bisschen abwarten. Wir haben schon die erste Prognose bekommen, aber ich werde noch ein bisschen warten und vielleicht in einer von den anderen PKs können wir das nochmal besprechen, aber jetzt noch ein bisschen abwarten. Ja, dieses eine Spiel, wo wir natürlich enttäuscht waren, dass wir verloren haben, ändert jetzt aber nichts an unserer grundsätzlichen Zugang, wie wir unseren Kader sehen und wie unsere Ausrichtung ist. Also wir haben ja schon oft betont, dass wir sehr zufrieden mit unserer Qualität sind, die wir haben, sowohl von der Anzahl als auch von der Qualität, die in unserem Kader steckt, auch wenn wir jetzt am Mittwoch eine Enttäuschung hatten. Aber grundsätzlich sind wir da sehr happy mit unserer Kader, wie der ausgerichtet ist. Aber ich habe auch gelernt im Fußball, dass man nie was 100% ausschließen kann. Und das werden wir auch jetzt nicht tun, aber es ist jetzt nichts geplant. Stefan Kumberger von Sport 1, bitte. Vincent, in der Bundesliga haben Sie Ihre Aufgaben größtenteils souverän erledigt. Sie haben davon gesprochen, wenig Gegentore, viele eigene Tore. Und in der Champions League auswärts wirkt es so, als wäre die Mannschaft immer ein bisschen überrascht davon, von der Qualität des Gegners. Ja. Hängt es vielleicht damit zusammen, dass in der Bundesliga die ganz großen Herausforderungen zu selten sind, dass die Qualität des Gegners nicht immer stimmt und Sie nicht wirklich abchecken können, wie weit Ihre Mannschaft ist? Nein, überhaupt nicht. Ich glaube, Bundesliga gehört nicht nur zum Top 5 Liga in Europa, vielleicht Top 3 sogar. Und ich glaube, dass es auf jeden Fall nicht liegt an die Qualität auf die Bundesliga. Nein, das ist schon sehr hoch. Aber gut, im Moment kann ich nur sagen, wir haben das letzte Spiel verloren, das ist Fakt. Was Sie da sagen über Europa und Bundesliga und das ist auch Fakt, das verstehe ich. Aber letztendlich gibt es für uns trotzdem nur noch dieses Gefühl, dass wir einfach ganz oft diese Saison gewonnen haben. Das ist die Wahrheit, das ist auch Fakt. Wir haben diese Saison ganz oft gewonnen, nicht nur so, aber sehr dominant und das wollen wir weiter durchziehen in jedes Spiel, nicht nur Bundesliga, aber auch Europa. Und darauf arbeiten wir. Ja, das hört sich so ein bisschen so an, ja, das ist unsere Linie, wir ziehen die durch, alles ist fein. Habe ich ja schon im letzten Mal gesagt, vielleicht sollte man langsam mal Plan B aus der Tasche ziehen. Ja, es ist ja gut und schön, wenn man Chancen kreiert, wenn man 30 Torschüsse hat, wovon dann 6 auch nur aufs Tor gehen. Ja, das gehört halt auch zur Wahrheit. Ja, vielleicht sollte man dann mal langsam Plan B in der vordersten Linie auch mal einführen. Ja, keine Ahnung. 2 Stürmer, vielleicht 2 auf dem Halbposition zu den 2 Außenspielern, sonst was, dass man einfach mal ein bisschen variabler ist und den Gegner dann auch mal überraschen kann. Ja? Weil klar, der Gegner war in der Hinrunde natürlich überrascht, aber viele Mannschaften stellen sich darauf ein. Und wenn du dann die Chancen, die du dann hast, die du natürlich zwangsläufig kriegst, aber halt nicht mehr in dieser Masse, dann nicht nutzt, dann wird es halt schwer. Ja? Und dann wäre es halt schön, wenn man da mal noch Plan B hätte und nicht nur Plan A, Plan A, Plan A. Das wäre vielleicht mal eine Sache. Ja?
Und man sieht ja gerade wieder, wie abhängig man eigentlich ist von Harry Kane, wenn der aus dem Spiel heraus keine Tore macht. Ja, dann wird es schwer, wenn kein anderer irgendwie heraussticht und gerade den Tag seines Lebens hat, so wie einmal Leroy, einmal Leon. Ja, dann seht ihr es. Ja, dann fehlen uns die Tore. Es ist nicht so, dass wir keine Chancen erspielen oder dass wir offensiv nicht ein passables Spiel haben, aber am Ende des Tages geht es im Fußball um Tore, wa? Ganz einfache Kiste und ja, dann muss man sich vielleicht auch mal was anderes einfallen lassen. Ja, dann muss man vielleicht mal überlegen, ob man vielleicht einfach mal Mathis Tell mit aufs Feld stellt und einfach mal mit ins Zentrum stellt oder ob man Thomas Müller mit ins Zentrum stellt oder sonst irgendwas. Ja, dass ein Harry Kane da dann einfach vielleicht auch ein bisschen mehr Unterstützung hat, dadurch ein bisschen mehr Raum hat und nicht immer von 2 Innenverteidigern bearbeitet wird. Ja, mir fehlt so der Plan B einfach, ja. Ja, was passiert ist, kann ich nicht mehr ändern, aber was die Zukunft angeht, wir wissen schon, wo wir hingehen wollen. Dann bitte Julian Bull von T-Online. Ja, Frage an den Trainer. Wie verfolgen Sie denn die Entwicklung von Ihrem Ex-Verein Manchester City momentan? Da droht jetzt sogar das Champions League aus. Bereitet Ihnen das so ein bisschen Sorgen? Sind Sie vielleicht sogar im Austausch mit ehemaligen Spielern oder auch Pep Guardiola? Wir spielen im Moment jede 3 Tage. Ich habe nicht die Zeit gehabt dafür. Vielleicht in Urlaub mal fragen, wie es geht, aber weil ich habe natürlich noch viele Freunde da. Aber jetzt in diesem Moment habe ich nicht die Zeit. Ja. Und generell die Entwicklung, wie sehen Sie die? Überrascht Sie das, wo Manchester City gerade steht? Es gehört zum Fußball. Und ja, die waren sehr, sehr viele Jahre sehr dominant. Und genauso war es für Bayern München natürlich auch. Und ja, und jetzt gibt es einen Moment, wo die einfach wieder zum Erfolg arbeiten müssen. Und das machen wir hier auch. Und hoffentlich klappt das, aber ich habe ehrlich gesagt die ganze Fokus auf meine Arbeit hier gehabt. Ja, vielleicht kannst du ja dann in den Quali-Spielen dich mit deinen Freunden wieder treffen. Klaus Bergmann von der DPA. Ja. Herr Kompany, Sie haben gerade gesagt, wir wissen, wo wir hinwollen. Wo genau wollen Sie hin? Und jedes Spiel gewinnen. Okay. Ja, aber das ist eine ehrliche Antwort. Ja, genau. Das ist aber ja eine Antwort, die kehrt wieder und die kehrt ja auch wieder, wenn so ein Spiel wieder passiert, wie jetzt am Mittwoch. Wann glauben Sie, aber es ist manchmal gut, wenn man immer das Gleiche antwortet. Dann heißt es, man glaubt das auch wirklich. Man glaubt das auch, ja. Glauben Sie aber, dass die Mannschaft noch in dieser Saison so weit kommt, dass eben solche negativen Ausschläge, so individuelle Spiele wie am Mittwoch dann nicht mehr passieren, oder wie in Barcelona, wie Aston Villa, solche Sachen? Boah, weiß ich jetzt nicht. Muss man das jetzt so schlecht reden oder was? Ich meine, Aston Villa war es ein Torwartfehler von Manuel Neuer. Barcelona brauchen wir nicht überreden, das war wirklich ein schlechtes Spiel. Jetzt gegen Rotterdam, weiß ich nicht, Alter. Klar war das ein individueller Fehler von Minjay, das erste Tor. Das zweite, ja, war ein Aussetzer von Guerrero, ist ein verschuldeter Elfer. Weiß ich nicht. Ist ja nicht so, dass wir uns keine Chancen erspielt haben. Ja? Wir hatten ein paar sehr, sehr gute Chancen. Der Torwart hat sie halt einfach gehalten oder wir haben sie nicht konsequent umgesetzt. Also, ja, es war kein gutes Spiel von uns, da brauchen wir auch nicht drum herum reden, ja. Aber jetzt weiß ich nicht. Wollen wir da jetzt vom Aussetzer sprechen irgendwie, durch einen individuellen Fehler oder was? Weiß ich, fühle ich jetzt auch nicht. Ja, wie gesagt, die ersten 20, 25 Minuten erste Halbzeit, die ersten 15 Minuten zweite Halbzeit waren wirklich schlecht. Ja, das war nicht Bayern-like, nicht Bayern-Niveau. Da gehe ich mit. Aber ansonsten, weiß ich nicht. Das ist das Ziel und das wird irgendwann auch müssen, weil wenn du die Preise gewinnen willst, dann musst du, da musst du da sein in jedem Moment. Aber es ist auch nicht ungewöhnlich, dass man Preise gewinnt. Also es wäre ungewöhnlich, dass man Preise gewinnt, ohne dass man in einer Saison was miterlebt. Das passiert für jeden Verein, für jede Mannschaft. Aber letztendlich in die entscheidenden Momente musst du da sein und gut, diese Momente werden kommen. David Verhoff von der Bild-Zeitung. Naja, kann man natürlich auch argumentieren, dass der schon da war, ne? Gegen Feyenoord. Aber gut, ich
Ich meine, da ist ja jetzt nichts passiert, außer dass man Quali spielen muss. Aber wie gesagt, wenn du Pech hast, kriegst du halt einen richtig starken Gegner. Ne? Also, bin gespannt. Eher eine Frage an Christoph, weil Sie Markus Söder vielleicht besser kennen. Erstaunlicherweise hat sich Herr Söder sehr in den Fußball eingemischt und hat Leroy Sané sehr hart kritisiert. Er würde nur 4 Wochen im Jahr gut spielen. Ja, er hat Haben Sie recht. Verständnis für so eine Aussage, dass sich ein hochrangiger Politiker so in die Belange des FC Bayern einmischt? Und sind Sie d'accord? Wahrscheinlich nicht, oder mit der Aussage? Ich glaube, kann jeder seine Meinung sagen, aber ich habe immer gesagt, entscheidend ist, was wir über die Jungs denken, wie wir mit den Jungs tagtäglich arbeiten und ja, da sind wir absolut nicht d'accord. Ja. Leroy hat viele gute Spiele für den FC Bayern München gezeigt und habe jetzt schon öfter gesagt. Zähl die doch mal bitte auf in dieser Saison. Zähl die doch mal bitte auf in dieser Saison, wie viele gute Spiele Leroy Sané die Saison gezeigt hat. Ja? Kann der Reporter mal die Nachfrage bringen? Ich glaube, dass wir heute noch viel Freude mit ihm haben werden, weil er jetzt wieder 100% fit ist und das war letzte Saison nicht der Fall. Haben wir gesehen und, gegen Feyenoord. Ja, seine Formkurve ganz klar nach oben. Lola hat 10-mal den Robbenversuch gemacht und nicht einmal am Gegner vorbeigekommen. Richtig starker Leroy, Alter. Und das normal auch ist, weil er jetzt normal im Trainingsbetrieb ist und ja, auch alle 3 Tage wieder spielen kann. Also von dem her bin ich überzeugt, dass wir die nächsten Wochen gute Spiele von Leroy sehen werden. Mario Krischl, ich nicht. Frage an den Trainer, guten Morgen. Wir hatten ja jetzt schon ein paar Mal in dieser Saison die Situation, dass wir hier saßen nach Niederlagen und dann gab es ja jedes Mal eine sehr ansprechende Reaktion. Jetzt hatte ich am Mittwoch das Gefühl, dass die auch anhand der Reaktion der Spieler das schon ein bisschen reingehauen hat, dieser Rückschlag in Rotterdam. Wie erlebst du die Mannschaft? Ist irgendwas anders jetzt? Siehst du noch mehr Hunger, in Freiburg wieder eine Reaktion zu zeigen? Ich kann nur sprechen über was ich bis jetzt erlebt habe mit diesen Jungs. Also ich glaube, unsere ganze Saison muss eine Reaktion sein. Das haben wir von Anfang an gesagt, das wollen wir machen. Das ist unser Ziel, nicht nur in die Ergebnisse, aber auch in die Art und Weise, wie wir alles angehen. Und wir haben verloren jetzt, das stimmt. Aber was die Jungs bis jetzt immer gezeigt haben, ist voller, wie sagt man das, voller Übergabe. Übergabe, ja? Hingabe, dass die voll einsetzen. Mhm. Das haben die gezeigt bis jetzt. Und da kann vielleicht keiner sagen, dass es nicht passiert ist. Also es waren wenig, so Barcelona, ja, so eine Halbzeit war das nicht so, in Dortmund teilweise nicht. Gegen Rotterdam teilweise auch nicht, wenn ich so an die ersten 20 Minuten denke, in der ersten Halbzeit und die ersten 15 in der zweiten, aber ansonsten stimme ich dazu. Ja. Bis jetzt und das wollen wir auch weitersehen, das verdienen die Fans, das haben wir am Anfang dieser Saison gesagt, dass wir machen wollen und wir wussten, dass das nicht alles auf einmal perfekt wäre, aber das heißt nicht, dass wir nicht das Gefühl immer haben, dass wir jedes Spiel was Besonderes machen können. Nein, dieses Gefühl lebt immer in dieser Mannschaft. Nochmal Klaus Bergmann von der DPA. Mal abgesehen von Davis, der sich verletzt hat in dem Spiel, gibt es andere Blessuren, Ausfälle? Jetzt neben außer Leimer dann, der gesperrt Im Moment, so die Jungs haben jetzt nur Recovery gemacht und aber ist ja geil, vielleicht sehen wir dann ja mal Kimmich als Rechtsverteidiger in der Startelf. Wäre ja auch wild, oder? Ein Goretzka und ein Pavlo in der Mitte. Ich glaube nicht, dass man es dann nicht schon reinwirft, oder? Gegen Freiburg. Dass man Adam Azno irgendwie reinwirft als Linksverteidiger und Guerrero als Rechtsverteidiger. Würde mich mehr als wundern, so wie man den bisher ignoriert hat. Aber wer weiß. Ja, bis Abschlusstraining ist später heute und dann werden wir wissen. Aber das waren 2 Verletzten. Entschuldigung, einer von sie war verletzt, und Conny ist gesperrt. Und normalerweise bekommen wir Paulinho wieder, bekommen wir Sascha Boe wieder. Also, aber diese Jungs kommen jetzt dazu und wir werden sehen, wie die anderen Jungs reagieren nach dem Training heute. Machen wir den letzten 2, 3 Fragen. Beginnen mit Stefan Kumberger nochmal. Frage an Herrn Freund. Wie sieht denn auf der Torhüterposition so die strategische Ausrichtung aus? Also man ist mit Manuel Neuer auf einem guten Weg. Sven Ulreich hat man, Daniel Peretz.
Alex Nübel in der Hinterhand, dann sind sie aktuell ja auch noch bemüht, jetzt sofort was zu tun. Also man hat so ein bisschen den Eindruck, auf der Position wollen sie auf Nummer sicher gehen. Nummer sicher. Wir wollen uns... es gibt ja zwei Aspekte, die kurzfristige Ausrichtung für die nächsten Monate. Ich glaube, da sind wir grundsätzlich gut aufgestellt. Auch so wie wir jetzt die letzten Monate aufgestellt waren, hat es keine Probleme gegeben, obwohl natürlich Daniel ausgefallen ist letzten Sommer. Dann hatte Manu diese Rippenprellung, aber wir haben es gut handeln können und es gibt die langfristige Ausrichtung. Und da sind wir in Diskussionen, da sind wir in Gesprächen, wie wir das langfristig ausrichten wollen, weil es einfach eine sehr, sehr wichtige Position natürlich ist und die der FC Bayern München auch in den letzten Jahren, Jahrzehnten immer sehr gut besetzt hat. Und das ist einfach auch in Zukunft unser Ziel, dass wir da sehr, sehr gut aufgestellt sind. Haben wir noch eine abschließende Frage? Soll er auch so sagen? Keine mehr, alle Fragen beantwortet. Dann vielen Dank. Wir haben noch eine Frage verpasst. Ach, Kerry, hier, dich übersehen. Eine gestellt. Da gab es aber gleich den Tadel, wenn man mal den Gesichtsausdruck von Winnie gesehen hat. Nochmal eine. Ja, Leon Goretzka hat sich ja ein bisschen wieder reingespielt in den letzten Wochen. Alex Pavlovic jetzt ein bisschen weiter hinten dran, kam aber rein gegen Feyenoord. Wie sehen Sie jetzt auch so seinen Stand, seine Entwicklung? Hat ja auch diese Verletzung im Dezember noch gehabt. Wie sehen Sie ihn? Ich glaube für uns... Naja, er war auf jeden Fall der beste zentrale Mittelfeldspieler. Es ist einfach super, dass wir dieses Konkurrenzkampf haben. Das brauchen wir auch. Und wenn jetzt diese 2 extra Champions League-Spiele dazukommen, dann kann ich mich nicht... Ist natürlich auch grandios, dass sie dann vor und nach Leverkusen sind. Ne? Vorstellen, dass wir nicht... und ihr wisst, welche Spiele um Leverkusen noch rum sind. Ne? Mit Frankfurt und Stuttgart. Jede Spieler auf der einen oder anderen Moment sehen werden. Also Pavlo brauche ich nicht zu sagen, was für ein großes Talent er ist, aber letztendlich, was wir wollen, ist dieser Konkurrenzkampf, haben wir uns gewünscht von Anfang an. Und das ist nicht nur auf diese Position, aber auf die andere Positionen auch. Und es ist auch völlig normal, dass wir diese Gespräche haben, aber letztendlich, wie wir das erleben in die Gruppe, ist, dass wir gemeinsam zum gleichen Ziel arbeiten. Keine Handzeichen mehr. Jetzt Feierabend. Dann vielen Dank. Danke. Ja, war ja die eine oder andere Frage bei. Ich habe ein bisschen was gelernt, dass Conny da immer gesperrt ist. Sehr gut. Ansonsten zählt es jetzt gegen Freiburg auf dem Platz, war? Es ist kein einfaches Spiel. Wir haben uns immer schwer getan in Freiburg. Ich glaube, die letzten 2 oder was, weiß ich gar nicht, müsste ich mir nachgucken, haben wir gewonnen. Wir müssen halt die Tore machen. Ne? Wenn wir die Tore nicht machen, wird es schwer. Aber das ist ja nichts Neues. Von daher, ich bin gespannt auf die Reaktion. Und in diesem Sinne, Leute, rot-weiße Grüße gehen raus. Habt ein schönes Wochenende. Und in diesem Sinne, haut rein, bis dann. Tschüssi. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal. Und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.